Hi, heute Ring Elite Talk, heute aus Paraguay. Heute habe ich einen geilen Interviewpartner. Freue mich ganz ehrlich, Nick Lappert hier an Land gezogen zu haben. Ist ja sehr, sehr bekannt in Deutschland, auch speziell im Profiboxen hat er sich ja einen recht guten Namen gemacht und hat aktuell, meine ich, 32 Kämpfe bestritten, hat 28 davon gewonnen, 4 verloren, 2 vorzeitige Niederlagen nur. Und zum Schluss war das, glaube ich, gegen diesen Balsam Baksay. Das ist eine absolut Hardcore-Nummer. Da wird er wohl frühzeitig zu spät angerufen worden sein oder sonst. Ich kann mir so, egal. Jedenfalls, Nick Lappert hat auch richtig geile Namen in seinem Kampfrekord, hat nicht nur Tote geboxt, wie man so in Deutschland sagt, hat eine recht gute Aufbau, hat, glaube ich, 6 Titelkämpfe bestritten und ein paar Mal IBF, IBO. Auch zum Schluss hat er mal einen Ex-Boxer geboxt von mir, hat er gewonnen, oder? Und ja, es freut mich, Nick Lappert hier an Land gezogen zu haben, auch total höflich, hat direkt zugesagt, du Lothar, kein Problem, machen wir gerne. Jetzt lasse ich dem Nick mal das Wort und hau mal einen raus. Ja, schön. Ja, schön, dass ich dabei sein konnte oder kann. Ja, ansonsten, so geht es mir erstmal gut. Ja, ich habe eine lange Amateurkarriere und Profikarriere jetzt hinter mir und ich denke mal, nach 30 Jahren sollte auch mal Schluss sein. Aber man sagt ja auch, sagt niemals nie und mal gucken, was vielleicht noch passiert, wenn überhaupt. Mal gucken. Ja, Nick, ich habe ja deine Karriere so sehr befolgt. Ich habe ja zwischendrin auch noch mal ein paar Kämpfe gemacht, so, naja, so Nudelkämpfe, wie viele andere auch machen. Aber da war ich im Alter von 43 und 11 Jahre Pause. Aber nichtsdestotrotz, ich habe deine Kampfbilanz geguckt. Du hast ja absolute richtig gute Namen geboxt, den Franzosen. Stanislas Salomon hast du geboxt, diesen Italiener, diesen Montano hast du geboxt, diesen Hussein bei Ranov oder wieder, der auch ein richtig starker Mann. Ja, Mhm. ja, und zum Schluss nochmal deinen letzten Kampf gegen diesen Ballzeit, das ist ja ein richtig Hardcore, nur, der ist ein richtig starker. Ich befolge das ja. Da hast du ja, also bei dir kann man wirklich sagen, du hast deinen Mann gestanden. Ich habe geschaut, ich habe mir die Kämpfe auch gestern Abend noch mal so immer mal so ein bisschen reingeschaut in die ganzen Kämpfe. Hast du immer sehr, sehr abwartend geboxt, sehr intelligent geboxt, nicht ganz einfach geprügelt und geguckt, was macht der andere, darauf reagiere ich. Ich habe mir das schon angeguckt bei dem einen Matteo oder Montano-Kampf, habe ich mal so, den habe ich Mhm. mir sehr, der war sehr, sehr unbequem zu boxen und hat auch sehr unsauber geboxt. Und da hast du dich trotzdem, also ich habe da viel reingeguckt. Also klare Treffer waren da eigentlich meinerseits. Aber du weißt ja, Urteile über Urteile kann man streiten. Fand ich richtig geil. Und jetzt bin ich froh, dich hier am Dingens zu haben. Erzähl doch mal so, wie du angefangen hast als Profi und schwierige Zeiten, schlechte Zeiten, ruhig raushauen, auch mal raushauen, was man verbessern könnte. Da wäre ich dir dankbar Mhm. drüber. Mhm. Also ich habe ja die erste Zeit die Profikämpfe zusammen mit meinem Vater gemacht. Da hatten wir auch irgendwie mal einen Vertrag gehabt mit einem Berliner, ja, so einem kleinen Unternehmen war das irgendwie. Und da hatte ich, glaube ich, 3 oder 4 Kämpfe gemacht. Ja, das war halt aber erstmal so der Schritt, erstmal ins Profigeschäft, ne? Bin dann zu Sauerland-Event hier wechselt damals. Und da gab es dann auch so ein internes Duell mit einem gewissen Mann, sage ich jetzt mal. Wir haben jetzt sehr guten Kontakt und wir kennen uns und wir verstehen uns. Aber Sport soll ja verbinden eigentlich und von daher äh, alles gut. So bin dann aber von Sauerland wieder weg und habe seitdem alles alleine mit meinem Vater gemacht und haben viel im Ausland geboxt. In Deutschland nur weniger, weil ja, also ich finde das deutsche Boxen absolut katastrophal. Die letzten Jahre sowieso. Das sind viele Kämpfe, die sind nicht irgendwo anerkannt, vielleicht schon, aber das sind keine Gegnerschaften mehr heutzutage, ja. Und das finde ich auch irgendwo
Mist, das macht den deutschen Boxsport auch runter. Weil die Leute, die dann auch boxen, die boxen schwache Gegner, sage ich jetzt mal, und die denken, die sind halt wer, oder die haben sonst wie ihn geschlagen aber in Wirklichkeit, ja, sind das halt schlechte Leute, die gekämpft hatten, ja. Und ja, so ist erstmal der Stand. Ja, das ist ja, du hast ja was angesprochen, wo ich jetzt halt ja so ein bisschen volles Rohr dagegen gehe. Und ich habe ja auch ein paar Kämpfe gemacht, als Amateur, auch Liga. Ich kenne mich ein bisschen aus, ich weiß auch, wie hinten drin alles läuft, eigener Verein, also ich weiß es. Und du hast es selbst angesprochen. Wir haben halt hier, wenn eine Veranstaltung ist, dann kannst du dir vielleicht eine große Veranstaltung, kannst dir zwei Kämpfe angucken, vielleicht drei, wenn 18, 12. Und den Rest kannst du dir nicht angucken, weil ich dir wirklich, ich möge, Hm. wie gesagt, ich sehe es immer aus sportlicher Hinsicht. Ich mag die Personen nicht im privaten Bereich denunzieren, aber was sportlich hier geboten wird zurzeit, das ist doch eine Hm. Farce. Das ist nicht mehr zum Lachen. Da kaufen die hier nur noch die Gegner, du fallst um, gibst auf durch RTD, das. Und dann, wenn sie dann irgendwann mal ins Ausland kommen, dann kriegen sie direkt eine aufs Ohr. Oh, ich habe eine, weißt du, und diese Machenschaften, die sich dann noch mit Bilder machen und etc. Und der Verband, der macht es mit. Da Ja. ist es, da muss man anfangen. Verstehst du? Und du hast es erkannt und du hast ja ein paar Mal im Ausland geboxt. Du weißt es, wie es ist. Da gehst du raus und dann musst du feuern. Mir ging es auch so. Ich habe mit dem zweiten im Ausland geboxt und ich habe mit dem vierten im Ausland geboxt. Bei mir wurde da nicht auf. Der wird aufgebaut. Das ist interessiert überhaupt nicht. Das ist absolute. Hm. Verstehst du? Und Ja. da hast du das sehr schön erklärt, wie du da halt so sagst, in Deutschland die Gegner, ne? Die sind halt, ich muss es ganz dezent ausdrücken. Ja, Ja. wie Ja. siehst du Ja, denn, ich sag mal so, ja, erzähl. nee, mach erst mal weiter, alles Ja, gut. wie siehst du jetzt halt aktuell gerade jetzt halt, komplett den Boxsport? Was könnte man verbessern? Was wäre deine Meinung? Was könnte man verbessern, um dass man eventuell das ein bisschen in andere Mhm. Bahnen lenken könnten? Also ich sag mal so, man sollte schon früh anfangen, irgendwo die Jugend ein bisschen zu fördern, ja. Geht ja in anderen Sportarten, funktioniert es ja auch. Warum nicht im Boxsport? Also, ich verstehe es einfach nicht. Und ich finde hier, gerade im deutschen Boxsport, da muss was passieren. Ansonsten, wie viele Sportschulen wurden schon geschlossen? Hier bei uns in der Region, hier gibt es, oder hier gab es damals viele, alleine hier Frankfurt-Oder, Cottbus, das ist alles jetzt in Frankfurt-Oder und da sieht es auch nicht rosig aus. Und das verstehe ich nicht. Sport muss irgendwo gefördert werden. Wiederum gibt es auch Trainer, die sagen, wir wollen keine deutschen Boxer, weil, ja, warum nicht? Nee, wir wollen immer nur die ausländischen Boxer. Und warum? Die können nicht boxen, die können nur prügeln. Ja, und die Deutschen, die sind aber gewollt. Die wollen noch. Und das muss einfach mal ein bisschen gefördert werden. Und das verstehe ich nicht. Aber das sind alles so eine Alteingesessenen, die haben da ihre Trainerposten und die werden bezahlt. Und wenn keine Leistung kommt, dann brechen sie weg. Ja, da bin ich vollkommen bei dir. Da hatte ich ja schon mal dieses Thema angesprochen. Sportschulen generell, auch Heidelberg. Ich hatte ja auch viele. Ich hatte gute Amateure. Ähm, Ich bin ja auch seit 2000 regelmäßig am Start mit meinen Boxern. Gute Jugendliche in Brandenburg. Zweimal Leute als deutscher Meister Jugend oder Kadetten waren das, glaube ich, bei Männern. Da habe ich auch den Sven Dahlmar kennengelernt. Der sagt ja bestimmt auch was, ne? ja, Ja, klar, und ja. ja, und dann ist, wenn du den in Heidelberg dann hast, dann, ich bin ja, mein Bruder ist ja selbst ein Mischling, also ich bin da nicht irgendwie, aber es werden Deutsche nicht mehr gefördert. Das ist ganz einfach das Problem. Man hat zu viel Wert drauf gelegt, erst auf Russisch sprechende, was ja auch noch okay ist. Ich bringe dann jetzt haben wir mehr türkische oder arabische, jetzt sind es, glaube ich, mehr afghanische, aus Afghanistan. Also es ist sehr, sehr bunt gemischt, ist mir auch egal, kann machen, aber im Endeffekt sind unsere Jungs, die auch mal das Recht haben, zu boxen, ja,
das wird hinten angestellt. Und ich habe auch das Problem, wenn ich auf die Fight Card gucke, ich sehe da nichts. Wenn es nach mir ginge, müsste jeder Veranstalter mindestens 50% Deutsche boxen lassen. Geh du ins Ausland hier, ich bin hier im Ausland, dann musst du im Ausland gewisse Leute einstellen, dass du überhaupt eine Firma machen darfst. Und so müsste man es halt, man muss dann schon 50-50 machen. Genau mein Ding, wie du das angesprochen hast, ist so, wo ich halt sage, im Amateurbereich muss man schon gucken. Im Amateurbereich wird gut gearbeitet, stelleweise, ja, aber was bestimmte Sachen betrifft, nicht. Kannst du mir da vielleicht noch mal einen Tipp geben oder einen raushauen, was man noch alles machen könnte? Na, was heißt ein Tipp? Ich kann höchstens noch was sagen, was noch schlechter ist. Zum Beispiel, Der war gut, ja, der war gut, ja, aber, gut, okay. aber es gibt ja nichts mehr Gutes. Es wird immer schlechter. Und wie kann man als ein Veranstalter hier in Deutschland irgendwelche Rap-Musiker, ich meine, lass sie von Nationalität sein, wie sie wollen. Es gibt ja auch altordentliche, ich will ja nicht alt schlecht machen, aber es kann doch nicht sein, dass irgendwelche Rap-Musiker gegeneinander boxen. Es ist ein No-Go. Da sind Profis, die haben eine lange Amateurkarriere hinter sich, haben vielleicht noch 10, 15 Kämpfe, Profikämpfe und die kommen nicht zum Titelkampf oder wie auch immer oder zu guten Kämpfen, weil dann halt sowas kaputt gemacht wird mit irgendwelchen Rappern, dann ist dann eine Prügelei da vorne ran oder hinten ran, wie auch immer. Das funktioniert nicht, also. Und damit machen sie aber auch den Boxsport kaputt. Und der Fernsehsender, der sagt, ey, was ist denn da jetzt passiert? Und schon sind sie wieder raus und sind weg. Und alles zerstört hier in Deutschland. Richtig, das habe ich ja schon ein paar Mal angesprochen. Wenn du mal meine ganzen Videos jetzt mal zurückverfolgst, das ist ja genau das. Diese Rapper, die kriegen eine Plattform gesetzt im deutschen Boxsport. Unglaublich, da boxen Leute, die haben 15, 20 Jahre trainiert, an einem geilen Event teilzunehmen. Früher war Universum, heute ist Universum nicht mehr Universum. Ja, das muss man ganz einfach mal, dann boxen die vor 8.000 oder 10.000 Zuschauer und haben dann noch Datsen oder irgendwie ZDF oder RTL unter Vertrag und dann machen die kriegen noch mehr Geld wie einer, der 12 oder 6 Jahre täglich trainiert und dann lachen die sich noch kaputt. Wie kann man, ja, aber Nick, wie kann man das absegnen als Verband? Da muss ich ganz einfach sagen, nein, aber hier geht es immer wieder nur hier drum. Es geht nur Ja. darum, Einschaltquoten, das. Und die lachen sich kaputt über uns. Da sagen die, oh ja. Und dann guckt ihr die voll. Ich sag dir was, ich bin 53, ich trainiere jeden Tag. Ich schaue jedem von denen, da sauge ich noch 3 Bier, dann haue ich dem in der Linke wieder den Kopf, da kannst du mal sehen. Weißt du, und es ist nicht zu fassen, dass der normale Zuschauer das überhaupt nicht rafft. Na klar, der wird verscheißert. Ja, aber wie gesagt, geil, dass ich dich hier dran habe, dass ich auch einen richtig guten Boxer da habe, der sein Fach versteht, der das jahrelang macht und man kann nicht immer die gleiche Meinung haben oder dieselbe Meinung. Aber wir sind der Meinung, dass es unseren Boxsport, wir lieben diesen Sport. Wir haben dafür ein ganzes Leben gegeben. Verstehst du? Und die kommen mal rein und müssen mal meinen und müssen boxen. Aber wie gesagt, ich habe ja auch schon sehr, sehr kritische Sachen gemacht. Die haben gesagt, ja, wie kannst du das machen? Ich bin schon von der Hoheit. Die Hoheit hat mich angeschrieben. Ne? Ich sage jetzt keine Namen, aber du kannst dir vorstellen. Ja, so. Und es ist mir egal. Es ist mir ganz einfach egal. Ich hoffe, dass ich mit diesen Videos und mit Menschen wie mit dir, die eine hervorragende Karriere gemacht haben, die ihren Boxsport geliebt haben, die wirklich dann da waren. Und ich bin total stolz, dich als Interviewpartner zu haben, wo jahrelang trainiert hat, wo dafür die Zeit geopfert hat. Das verstehen die nicht. Dann meinen die kommen daher und tun mal 3 Wochen trainieren und dann tun sie sich hinstellen mit ihren Brüdern. Und Ja, weißt du, wenn der Albaner-Clan gegen die Iraner-Clan der ganze Ring zumacht, das noch nicht mal mehr das Kampfgerät ist. Das wird ich überhaupt nicht tolerieren. Wie viele Menschen sind wie viele Leute sind in der Ringecke, wenn sie dich sekundieren? 4. Hm? also Ich sag mal, ja, bitte? ich sag mal, es dürfen höchstens 3 Mann sein.
Ja, Höchstens, sage ich jetzt ja, mal. Der Trainer, der Cutman und vielleicht noch einer, der den Wassereimer hält oder wie auch ja, immer. genau. Zwei oben, einer und ja, so, so. Hast du das letzte Ja, gesehen, was da war? Das ist doch zum Lachen. Da gibt es ja gar keine Regel mehr. Die Regel, es nee. gibt keine Regel mehr. So. Aber geile Sache, freut mich. Jetzt mal eine andere Frage. Wen siehst denn du aktuell im Superwälder vorne in der Gewichtsklasse du dich immer bewegt hast? Wen könnte man dann so in der Gewichtsklasse mal im Ausland boxen lassen, wo du aktuell siehst, der sich sehr, sehr gut verkauft? Ähm, Im Ausland kämpfen lassen, ja, das ist eine gute Sache. Ich meine, die boxen ja hier alle in Deutschland im geschützten Rahmen. Ja. Und das war für mich, ja, was heißt wichtig? Für mich war einfach nur wichtig, mich hinzustellen. Ich habe keine Angst vor irgendjemanden wegzurennen, wie auch immer. Aber die Leute, die hier in Deutschland boxen im geschützten Rahmen, wie gesagt, das hat man ja schon mal, die boxen ja auch irgendwelche Gegner, die sind im Prinzip keine richtigen starken Gegner. Und dann gewinnen sie noch und die denken, die sind die Größten. Ja, dann ist wieder, das Ding ist so, die müssten aber auch mal ins Ausland fahren, um mal zu sehen, wie es überhaupt vonstatten geht. Ja, Mhm. aber wahrscheinlich kennt die ja wahrscheinlich keiner, dass sie halt keine Anfragen bekommen, wie auch immer, weiß ich nicht, keine Ahnung. Aber wie gesagt, ich als Boxer wolle immer wieder ins Ausland fahren, weil du kannst ja nur Erfahrung sammeln, die du wieder mitnimmst nach Deutschland. Wenn du nur hier boxst, hier hast du keine Erfahrung. Und hier im Super-Weltergewicht, meine Gewicht hast du, ja, wem könnte ich mir vorstellen, ins Ausland zu fahren? Ähm, ja, ich sag mal, ja, es gibt ja schon viele Boxer, sage ich jetzt mal. Aber es macht keiner. Es boxt ja keiner im Ausland. Und wenn sie da jetzt im Ausland boxt, oder boxen, dann ist es da wahrscheinlich irgendwie mit der Veranstaltung, was die hier organisiert haben, oder wie auch immer. Ja, Aber ja. jetzt freiwillig alleine irgendwo ins Ausland zu boxen, wo sie keinen kennen, macht keiner. Mhm. Und das ist traurig. Man muss sich doch die Stärksten stellen. Man kann doch nicht hier nur in Deutschland boxen und sagen, ich bin der Größte. Ja. Funktioniert nicht. Ja, ja. Du hast ja auch aktuell, also bei meinen Leuten war es so, du hast ja auch den Antonio Hoffmann geboxt und der war ja lange bei mir unter Vertrag, mit dem war ich ja in Kanada. Das ist der einzigste, wo richtig stark gewesen ist, wie er bei mir war. So. Aber ich meine, der hat auch bei dir nochmal einen guten Kampf gemacht. Hast du aber gewonnen, ich sehe es genauso. Mit dem war ich drüben in Kanada und da habe ich gesagt, du, jetzt ist Feierabend, der hat nicht mehr so trainiert, hat er den Steven Butler von mir unter die Haube gekriegt. Mhm. Und da hat er in der dritten Runde die Kiefer gebrochen, kriegt, hat noch 5 Runden mit einem gebrochenen Kiefer geboxt und hat sich fast jede Runde geholt. Du musst mal, der hat 79, 73 verloren mit 3 Niederschlägen. Das musst du dir mal überlegen. Die hast du gar nicht gesehen. Die haben die anderen Runden ja nicht gezeigt, weil er so stark war. Also ich sag dir, du hast Mhm. wirklich gute Leute geboxt. Und wenn du mal siehst, du warst ja auch nicht mehr nach hinten raus der Jüngste und hast mit Bravour und intelligent den Antonio geschlagen, hast auch andere Leute in einem gewissen Alter geschlagen, wo die sagen, nö, da mache ich jetzt nichts mehr, da baue ich mir jetzt erstmal meine Familie auf. Weißt du? Und da bin ich total Mhm. stolz, wenn ich dann sehe, wenn ich so einen habe wie du, der wirklich für das Boxen gelebt hat und auch mit Sicherheit auch Probleme gehabt hat. Das sehen die ja auch nicht. Die sehen ja nicht, man hat Familie, man muss trainieren, ich habe keine Zeit, ich muss Gewicht machen, was auch viele nicht sehen, ja. Wo dann sagen, ja, und dann kommt ja wieder dieses typische Doping noch dazu und dann die Gewichtsunterschiede, die passen, die habe ich die überhaupt nicht passen, habe ich das letzte auch angesprochen. Also es ist schon sehr, sehr, sehr konfus und da freue ich mich, dass ich dich so dran habe und ja, dass du mir auch mal so. Jetzt mal eine ganz doofe Frage. Wer war dein stärkster Gegner? Mein stärkster Gegner. Für dich selbst. Ich hatte, ja, kann man, ja, stärkster Gegner. Also ich hatte im Ausland hatte ich eigentlich immer starke Gegner gehabt, aber jetzt vereinzelt da eine rauszusuchen, weiß ich jetzt nicht, ob das so der richtige Weg ist. Ja, also der Baskai, der war Das schon ist schon eine stark richtige gewesen. Hausnummer. Ja, und auch der Baysaringurov, das ist ja auch so eine Boxerfamilie da in Russland, ne? Ja, Ist ja der, das sind schon richtige Hammerleute.
Ja, genau. Und ja, erzähl mal. Ja, und das ist das, was ich meine. Deswegen habe ich dich gefragt. Siehst du, die anderen, die boxen alle nur, wie du gesagt hast, ausgesuchtes Personal. Und wenn dann eng wird, dann müssen sie sich noch auf Schulterverletzungen machen oder und ich Mhm. hab das ja mal durchgeguckt. Du hast ja im Jahresrhythmus hast du hier richtige Kämpfe, harte Kämpfe, 10, 12 Runde Vorbereitungen und wo du auch geboxt hast. Na gut, gegen den Balzer hast du verloren, ist auch keine Schande gegen einen Top-Leut. Der wird auch noch viel stärker werden. Der wartet jetzt halt, ich meine, du kennst dich im Business sehr, sehr gut aus. Du weißt, was da kommen kann bei dem. Und ich habe ja auch schon rausgehört, dass der im Sparring richtig gute Leute weggehauen hat, wie der auch im England war. Ne? Und da ist es auch keine Schande. Was ist da eine Schande? Man gewinnt und du warst auch, und zu deiner Person nochmal, du warst ja auch nicht mehr der Jüngste und bist gefragt worden. Na ja, klar, da geht man hin. Das ausgesuchte Personal zu boxen, das kann jeder. Ja? Aber sich Mhm. mal richtig des Boxens stellen und mal zeigen, nee, ich habe jetzt nur 3 Wochen Vorbereitung, das war bei mir, oder einen Tag vorher bin ich angerufen worden. Ich habe früher gebraucht, Debatte. Ja, alles klar, Enno, weißt du, du kennst es ja, wie es abläuft. Und ja, Ja. und deswegen finde ich, ich habe durchgeguckt, absolut, ab 2012 raufwärts immer fast im Jahresrhythmus große Kämpfe gemacht, lange Kämpfe. Das ist ja, da braucht man ja auch eine gewisse Vorbereitung. Und dann ist ja auch noch die Gewichtsreduzierung, die dazu kommt, die Leute gar nicht verstehen, ja, wie man sowas richtig aufbaut, wie das und deswegen bin ich total stolz, dich hier da am Start zu haben, mit dir mal darüber zu sprechen, dass wir auch so eine Ebene haben mit dem deutschen Boxsport, was ja jetzt hat momentan, ich kriege ja da mittlerweile total viel Anfragen, mach mir doch mal bitte ein Video und ein Interview, dann springen sie ab, weil sie von oben, auch Amateure von oben, Ja. sagt kriegen, nee, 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 mach mal nicht, ja. Verstehe ich auch. Ja, das muss man halt auch sagen. Mhm. Ja, und jetzt was ist dein Weg im Boxen, Trainer? Jetzt, ach Ja, so, ja. Also ja, genau, ist jetzt mit unserem Interview, also nächsten Monat mache ich die Trainer C-Schein, den Lehrgang. Und ja, dann werde ich mal gucken. Ich werde auf jeden Fall irgendwo versuchen, mal irgendwie eine Möglichkeit zu bekommen, dass man auch Kinder trainieren kann, ja. Dass man auch mal das Wissen so weitergeben kann an die Jugend und dass der Sport auch mal ein bisschen gefördert wird. Weil hier gibt es ja nur andere Sportarten, die werden gefördert und das Boxen, was ja 100 Jahre langer Sport ist olympisch. Jetzt sollen sie ja olympisch irgendwie rausgenommen worden sein. Weiß jetzt, bin ich mir nicht ganz sicher. Und das funktioniert gar nicht. Ist Boxen, das muss bleiben. Und ja, wie gesagt, das muss halt gefördert werden. Ne? Und da habe ich jetzt hier Ambitionen zu und dann werde ich das auch dann angehen. Ne? finde ich auch eine richtig geile Nummer, dass man sich den Kindern widmet, weil ich mache es auch hier mache ich es genauso. Und ich habe ja hier auch ein Gym in Paraguay. Ich trainiere mehr Deutsch in Paraguay, wie ich in Deutschland trainiert habe. Du, ich habe mit unter 40 Leute hier, ne? Das muss ich mal überlegen. So, und ja, aber das ist eine schöne Sache, den Kindern Wie, eine Basis wie, zu geben, um auch mal wie, lernen, mal wieder eine koordinative Sportart beizubringen und denen was mitgeben fürs spätere Leben. Wenn da einer dabei bleibt, der von der Straße wegkommt, hast du alles richtig gemacht. Das ist so mein Thema. ja. Und das finde ich richtig gut. Und dann daraus entwickelt sich das auch, weil du wächst als Trainer mit deinen Sportlern. Und ich finde das eine absolut coole Nummer, dass du das jetzt halt machst. Und ja, dann muss ich mal langsam abbrechen. Oder hast du noch irgendwie was mir zu erzählen? Was liegt dir am Herzen? Ach, das gibt ja so viel zu erzählen eigentlich. Man weiß ja gar nicht, wo man anfangen soll, ja. Ja, wie gesagt, ich werde da irgendwie versuchen, die Jugend da mal ranzuziehen und ich habe auch gar kein Problem damit, irgendwo in die Schule zu gehen und gucken, wer möchte nicht. Aber wie gesagt, ich finde es einfach nur traurig, was hier in Deutschland abgeht mit dem ganzen Boxsport. Wie gesagt, die
Alteingesessenen, die werden bezahlt und denen interessiert es nicht, ob die Deutschen Erfolge haben. Dann nehmen sie irgendwelche anderen und bevorzugen sie. Das funktioniert nicht. Also das geht absolut gar nicht. Mhm. Und wie gesagt, ich habe vor jedem Sportler Respekt. Und Sport ist Sport. Und Sport verbindet. Also so ist jetzt mein Stand und so soll es auch weiter beibehalten werden, ne? Na, das finde ich auch eine geile Nummer, dass du das abziehst. Vielleicht hast du auch die Möglichkeit, einen Tagessportunterricht zu geben. Ich weiß ja nicht, wie du arbeiten tust oder sonst irgendwie etwas, ob du jetzt etwas Neues machen willst in der Art im Sportbereich. Aber solche Menschen fehlen mit solchen Erfahrungen, weil es geht ja heute jeder hin. Der macht mal einen C-Lehrgang. Typisch sind ja diese Lehrer, die sehr gut sprechen und lesen können, Hm. die wissen nicht, wenn einer angeschlagen ist oder sonst irgendwie etwas, die können sich nicht in die Person reinversetzen. Da sehe ich ein ganz großes Manko drin, ja, und da werden die Kinder verheizt und kaputt gemacht. Da ist es nur, der eine kommt erst wenn er 15 Jahre alt ist, und der eine kommt erst, wenn er 21 ist. Der eine kommt erst bei der Senioren und der andere packt es nie. Und die verstehen das halt nicht, ne? Und da finde ich Hm. cool, dass du als erfahrener Mann, du erkennst, du siehst Stand, wie wird geschlagen, Kinn runter, Schulterblatt am Kinn bei der Geraden. Weißt du, das können die alles gar Die können das nicht. Ich weiß, ich habe es gesehen. Macht das auch Hm. 36 Jahre, war kein Hammerboxer, aber ich verstehe mich, ja. Also ich weiß, was ich sage und was ich probiere den Leuten zu vermitteln. Und das finde ich eine coole Nummer. Und dass du dich halt jetzt halt so in der Art den Kindern widmest und vielleicht auch mal ein richtig gut. Also ich kann mir das vorstellen, dein Vater ist ja auch schon hier ein gelobter Trainer, den kennt man ja und finde gut, dass du das hier so in der Art und Weise so auch machst, ne? Ja. Aber du hast einen guten Stichpunkt gesagt, dass jeder halt den Trainerschein machen kann. Und da bin ich voll bei dir, weil ich habe auch schon Dinge erlebt, da haben welche geboxt und der Ringrichter zählt den Falschen an. Wie funktioniert das? Ich meine, man hat doch Augen im Kopf, ja? Und da braucht man noch nicht mal Ahnung haben, aber man sieht doch einer, wenn einer taumelt, dass ich den anziehen muss und nicht den anderen. Also, da versteht das Prinzip nicht. Also, was ist da los? Ich habe da gerade das letzte Video gesehen, vor 3, 4 Tagen. Da habe ich gerade ein Video gesehen, da hat er wirklich den anderen angezählt, da ist der hin und hat ihm noch eine gegeben. Es ist unvorstellbar. Aber ich glaube manchmal, das wird extra gemacht. Ich weiß es nicht. Ich kann es dir nicht sagen. Also, das ist Ja, schon eine harte Nummer, sowas. ja. Also ich finde es schon geil, auch mal so ein lustiges Video, so ein Interview zu machen, halt auch nicht immer so gestellt und ja, wir müssen jetzt und Ja. tun. Ich bin da gar nicht der Typ dazu, ich will alles ein bisschen easy. Ich bin, wie gesagt, sag das 3., 4. Mal, ich bin total stolz, dich hier am Start zu haben. Und wir haben jetzt halt auch nicht mehr viel Zeit, wir haben noch 3 Minuten und Mhm. ja, von meiner Seite her äh, möchte ich dich nochmal erwähnen. Nick Klappert, absoluter geiler Profiboxer, IBO-Champion gewesen, IBF-Champion gewesen. Der erste Titel war, glaube ich, ein GBC-Titel, ne? Und Ja. richtig starke Leute geboxt. Man sollte mal an Nick Klappert, mache ich Chapeau, freue mich, dich hier gehabt zu haben und ganz toll, bist ein ganz sympathischer Kerl. Wir haben ein bisschen geschnackelt. Vielleicht kommen wir noch mal zum zweiten Interview irgendwann mal. Wir sind auf einer Wellenlänge, das freut mich und gib mal hau Ja. mal einen raus noch. Ja, du, Lothar, erstmal vielen Dank, ja, dafür und ich finde richtig gut, was du machst und dass du auch mal deinen Mund aufmachst. Es gibt viel zu wenig Leute, die lassen alles mit sich machen und das muss irgendwie verändert werden, das muss gestoppt werden. Ich finde gut, mach weiter so und Bombe. Okay. Muss leider das Video abbrechen, mein Freund. Hat mich gefreut, dich kennenzulernen. Ich bin ab 15. Mai bin ich mal 4 bis 6 Wochen in Deutschland. Vielleicht komme ich mal nach Berlin. Ich weiß es nicht. Ich weiß nicht, wo der Weg hinführt. Haben mich ein paar Leute angeschrieben, mal vielleicht was Kurzes zu machen. Ich muss jetzt relativ schnell sprechen.
Bleib wie du bist als Mensch und als Boxer. Und ich sehe dich als Boxer, als Boxer. Du weißt, was ich meine. Mehr müssen wir gar nicht da Natürlich, sagen. Ne? natürlich. So, also, du Ja, weißt, ich möchte das jetzt hier nicht so verteilen. So, ich sehe dich als Boxer, bist eine absolut geile Socke. Wünsche dir in deinem Leben und mit deinem Sport in der Schule, wenn das klappt, alles mit den Kindern, ganz, ganz viel Erfolg. Ich bin mir 100% sicher, dass du den Kindern das Boxen ordentlich vermittelst und darauf Wert legst, dass die Eltern in Ruhe nach Hause gehen können und können wiederkommen. So, das ist das. Du weißt, was ich meine. In der ehemals DDR wurde der beste Sport betrieben. Man sollte sich mal da, ich bin zwar ein ja, Wessi, kein Ossi, aber es ist ganz einfach so. Alles gezielt, getaktet, hat alles gepasst, so. Wir können froh sein, dass es eine Maske und einen Schulz gegeben hat. Wir können aber auch froh sein, dass es einen Rogicani gegeben hat. Müssen wir nicht sagen, so. ja. Also wie gesagt, also ich Mhm. ziehe den Hut vor dir, zieh dein Ding durch, ganz, ganz lieben Dank. Leute, die mich mögen oder nicht mögen, drückt den Kanal, tut den Kanal abonnieren, drückt die Glocke. Ganz, ganz liebe aus Paraguay. Nick, hau einen rein, bleib wer du bist. Ganz lieben Dank dir. Ciao, ciao. Ja, wir hören uns. Bis dann. Ciao. Ciao.